Timo, wir sind mittendrin in einer ganz heißen Phase, hatten jetzt das erste Spiel des heißen Herbst, noch 12 Spiele stehen vor uns. Was macht das mental für dich als Profi, aber auch mit der Mannschaft? Wie schätzt du das ein, jetzt die nächsten Wochen zu gehen? Ja, sehr aufregend, glaube ich, weil natürlich jetzt nicht so ein Alltag ist in der Bundesliga, dass so viele Spiele wirklich oder man so viele englische Wochen hintereinander hat. Normalerweise hat man natürlich auch mal hin und wieder mal eine normale Woche, was dann auch ganz gut tut. Aber ich glaube, es ist sehr aufregend, es wird uns sehr fordern, aber auf der anderen Seite auch, ja, es ist eine Chance. Mannschaften, die dort vielleicht schwächeln, Mannschaften, die vielleicht nicht diesen Rhythmus haben, den wir eigentlich gewohnt sind, zu überholen, in der Tabelle oder in der Champions League dann auch zu gewinnen. Und deswegen, glaube ich, freuen wir uns alle. Jeder von uns spielt lieber, als dass er trainiert. Umso besser, dass wir mehr Spiele jetzt haben. Und ja, es kann losgehen. Ich glaube, ein total ungewöhnlicher Rhythmus für einen Bundesliga-Verein, jetzt 6 Wochen am Stück englische Wochen zu haben. Hilft dir da die Erfahrung aus der Premier League, wo es dann doch eher typisch ist? Ja, ich glaube, das ist ja fast schon normal. Ich hatte in der Zeit bei Chelsea, ich glaube, über 8 Monate lang nur englische Wochen. Deswegen, man gewöhnt sich irgendwann dran. Und ja, aber auch wie ich gesagt habe, ich glaube, es macht richtig viel Spaß, jedes Wochenende alle 3 Tage sich messen zu können mit guten Mannschaften in der Champions League, in der Bundesliga und ja, einfach auch Erfolge zu feiern. Und ich glaube, auf der einen Seite wiegt ein Erfolg vielleicht manchmal ja, nicht so viel, weil das nächste Spiel schon von der Tür steht, aber andersrum, wenn man mal verliert, kann man es am nächsten Wochenende gleich wieder gut machen und das ist umso besser und deswegen freue ich mich und freut die Mannschaft sich auf die Spiele. Klar ist, du sagst es, man will immer spielen. Trotzdem, wie ist es mit der Fitness? Wünscht man sich dann auch mal beim Coach zu sagen, naja, komm, das nächste Spiel mal bitte nicht 90 Minuten oder will man trotzdem völlig durchziehen, jedes Spiel? Natürlich will man eigentlich jedes Spiel spielen. Ich glaube, das ist normal. Vor allem, wenn man in einer Mannschaft spielt, wo man immer auch die Chance hat, Tore zu schießen. Man ist natürlich immer, ja, auch der Hunger für Tore und für Siege sind da. Deswegen will man jedes Spiel so lange wie möglich spielen und auch jedes von Anfang an. Aber auf der anderen Seite, glaube ich, haben wir so einen guten Kader, dass man auch ja, durchrotieren muss. Und ich glaube, dass der Trainer wahrscheinlich dort auch ein gutes Mittel findet, um alle bei uns spielen zu lassen. Aber trotzdem, glaube ich, ja, ist auch in dieser Phase jetzt der Fokus auf Siege. Und ja, da müssen alle den Hunger haben, Gewinn zu holen. Den ersten Sieg haben wir jetzt ja schon hingelegt gegen Bochum, also guter Start in die Bundesliga-Phase. Wie sieht es aus jetzt mit dem Blick auf das Spiel gegen Celtic? Wir haben noch 0 Punkte auf dem Konto. Ist jetzt der Druck schon direkt da oder geht man trotzdem erstmal gelassen in Anführungszeichen in dieses Spiel? Nee, ich glaube, dass der Druck schon da ist. Ich glaube, wenn wir das Spiel jetzt nicht gewinnen, wird es schon sehr, sehr eng. Ich glaube, dass wir jetzt, um uns eine gute Ausgangsposition zu sichern, auf jeden Fall beide Spiele gegen Celtic gewinnen müssen. Und dann am besten noch in Donetsk oder in Warschau gegen Donetsk auch noch gewinnen, weil ich glaube, wenn wir 9 Punkte haben, werden wir höchstwahrscheinlich durch sein. Natürlich ist es auch ein gewisser Druck, aber ja, wenn man Champions League spielen will und wenn man weiterkommen will, muss man mit diesem Druck umgehen. Vor allem, wenn man die ersten 2 Spiele schon ja, ein bisschen vermasselt hat und deswegen ja, glaube ich trotzdem, dass wir mit Druck gut umgehen können. Das haben wir jetzt gegen Bochum auch gezeigt, wo schon sehr viel Druck auf uns lag und deswegen ja, vielleicht brauchen wir den Druck, um besser zu spielen. Jetzt geht es zweimal gegen Celtic. Wir hatten die Schotten schon mal da 2018 in der Europa League. Was erwartet uns da für ein Team, gerade dich auch als Stürmer? Was kommt auf dich zu? Ja, so oft habe ich noch nicht gegen schottische Mannschaften gespielt. Ich glaube, dass es ähnlich ist zu einer Premier League Mannschaft. Ich glaube, dass Celtic auch sehr gut in der Premier League spielen könnte, vielleicht so im Mittelfeld. Sehr robuste Mannschaft. Ich denke, dass sie sehr viel über das robuste Spiel kommen werden. Wahrscheinlich auch eine Mannschaft, die gut umschalten kann, die schnell nach vorne spielt und darauf müssen wir uns einfach einstellen, dass das Spiel körperlich wird. Vor allem ja, bei dem Abendspiel in der Champions League ist es nochmal ein bisschen mehr Feeling für beide Mannschaften und wird ein schweres Spiel für uns, aber ich denke, dass wenn wir das auf den Platz bringen, was wir jetzt in den Spielen, wo es gut lief, gezeigt haben, können wir auf jeden Fall gewinnen. Also ein schweres Spiel, aber man merkt auch, für die Robustheit des Gegners sind wir mit deiner Premier League-Erfahrung gerüstet, Timo. Und wenn nicht, auch nicht schlimm, wir gewinnen trotzdem. Sehr gut. Super. Danke, Timo. Danke.